Sind Sie? Noch eine halbe. Ihr habt ja ziemlich früh gedruckt von unserem Herrn seiner Beerdigung. Oh, okay. Ist das ein Scherz doch? Für dich bin ich immer noch der Herr Meichelbeck. Jawohl, Herr Metzgermeister. Schenkt mir auch gleich ein. Sofort, Herr Schuster, Herr Schuhmachermeister. Okay? Mir auch. Mit dem größten Vergnügen, Herr Zöllerer. Meistertitel gibt's bei den Kaufleuten nicht, gell? Geh. Nur nicht so schnappig sein, gell? Sonst bringt halt das Trinkgeld das Christkindl. Das ist eine freche Weise. Sowas. Oh, jetzt blasen Sie ihm den letzten Marsch, dem Herrn Unterbräu Xaver Bogenrieder, damit es ihm besser gefällt, da drunten. Mei, oh mei, spielen die halt wieder falsch. Das ist ja zum Weinen. Zum Lachen ist eine Beerdigung schließlich auch nicht da. Da, wohl bekommst du. Das hätte er sich vor 8 Tagen auch nicht gedacht, der Unterbrei. Ja. Sitzt da am Stammtisch beim Tarok, nicht wahr? Nimmt die Karten auf, sagt, ich spiel. Fällt über den Stuhl runter und aus was. Ja. Und hat ein wunderbares Herz-Solo in der Hand gehabt. Ja, das muss hart sein. Sterben müssen mit einem solchen Herz-Solo in der Hand. Ja, wenn das andere Herz nicht mehr mitmacht. Prost, meine Herren. Prost. Er hat's halt ein bisschen arg strapaziert, sein Herz. Tja, eigentlich müsste ja die Beerdigung in München drin sein. Wieso? Ja, weil er da fast mehr drin war wie bei uns in Burgberg. Man weiß schon warum, oder nicht? Da kann er jetzt allerdings nicht mehr hin. Na, Gott sei Dank. Das Geld möchte ich haben, was der nach München eingetragen hat. Da wird jetzt eine große Trauer sein bei seinen Freunden und Freundinnen. Auskennt hat er sich mit den Damen, der Herr Unterbreit, das muss man ihm lassen. Ich hab mir mal in Starnberg mit einer gesehen, wie es gerade ins Familienbad rein sind. Meine lieben Leute, ja Herrschaftszeiten, da war was da. Was du nicht sagst. Ja, von der Damenwelt, da hat er was verstanden. Brauchst du bloß seine Frau anschauen, die ist doch auch gut sauber. Ja. Hat ihm aber nicht gelangt. Die ganze Zeit hat ihn der Teufel in München drin gehabt. Also, ich wäre ehrlich zufrieden, wenn ich sowas Sauberes und Jungs daheim mit wie die Witwe. Ja, das ist oft so im Leben. Die schönsten Weiber fallen auf die größten Gauner rein. Woraus hervorgeht, dass die 3 Herren keine Gauner nicht sind. Du, gell? Merkt ihr was? Der Biermops, der bleckt uns. Was übrigens die Witwe betrifft, die Frau Wally Bogenrieder, so glaube ich, sie hat sich schon abgefunden, wenn mich nicht alles täuscht. No. Da ist einmal der Herr Bräumeister, nicht? Und dann der Postsekretär Schlegelberger. Und der gespinnerte Gymnasiallehrer Eichinger. Und nicht zu vergessen den Apothekerprovisor Körner. Prost. Prost. Ja, was ist denn da jetzt in der Tür? Was ist jetzt? Spielt Musik gar nicht mehr. Geht schon zint? Na, tatsächlich. Der Verein stellt sich schon zum Marktmarsch auf. Jetzt werden dann gleich alle da sein. Ja, was ist jetzt das? Ist er denn jetzt ganz narrisch? Wer? Der Vorstand, der nervöse Gispe. Warum denn? Der hat ja einen Kranz aufgesetzt um den Hals rum, statt einen Zylinder. Ja, und wo hat er den? Den hat er in seiner Aufregung den Unterbrei ins Grab reingeschmissen. Ohne Tritt, Marsch! Ja, muss denn bei uns immer das größte Rimpfig Vorstand sein?
ist bald Freiheit vorbei, ist das Fieber am Leib, mit der Heiraterei wachsen Kinder anher, kostet Sorg und der Haus, das Gekalk von deinem Weib geht dann oft nimmer aus. Was dein Leben fleißig spart, legst auf Bank dein Gewinn und der Geldinflation und dein Gerstl ist hin. Fliegen die Jahre hin ins Haus, verlierst Hort und Sinn und der Schlager dazu ist Maus tot und sie ist aus. Hallo, das geht aber Schwein. Ja, so geht einer nach dem anderen. Und du kannst ihn nicht halten. Du da nur essen, Onkel Peppi, gell? Ich meine nur, er war ein guter Mensch, der Xaver. Und so gefällig, wenn man was braucht hat. So, haben's gewiss viel braucht von ihm. Oh, hast du Brezen? Ja. Du nur essen, Onkel Peppi. Ja, er war ein großer Wohltäter. Und immer ganz in der Stille und im Geheimen. Unter der Hand, sozusagen. Jawohl. Walli, willst nicht gar ein bisschen was essen? Dankeschön, Tante Anna. Aber ich kann nicht. So plötzlich, wenn sowas über einen kommt. Fällt um und wie ich hinlaufe und ihn aufheben will, schaut er mich bloß nur so sonderbar an und sagt noch Lola zu mir. Und war schon tot. Lola? Du heißt doch gar nicht Lola. Naja, er war halt nicht mehr beim Bewusstsein. Ach so, freilich. Sonst hätte er natürlich schon Walli zu dir gesagt, gell? Oh, hast nur ein schönes Stück Fleisch. Du nur essen, Onkel Peppi. Ja, ist ja gut, wenn's schnell geht. Für den Betreffenden wenigstens. Preise mir nicht trösten den Tod, sagt schon Homer. Warum? Soll bei Ihnen vielleicht einer jahrelang hinleiden müssen? Wäre das Ihrem Homer lieber? Davon ist keine Rede. Homer sagt in der Odyssee im 11. Gesange, dass selbst das ärmlichste Leben besser ist als der Tod. Na? So hätte der Unterbrei nicht gesagt. Nein, so hätte er nicht gesagt, Herr Gymnasiallehrer. Naja, der Herr Professor meint doch nur so. Und in gehobener Sprache, da ist es halt anders wie bei uns. Ja, der Unterbrei hat seine Sprüche selber gemacht. Der hat keinen Homer nicht gebraucht. Wäre ihm auch gar nicht recht gewesen, wenn wir so traurig wären, gell? Ja, stimmt. Ein trauriges Gesicht hat er nie sehen können. Du, was ist denn? Da hat er so einen Spruch gehabt, der Unterbrei, wenn er ihnen traurig war. Der macht wieder ein Gesicht, hat er dann gesagt, als wenn ich meinen Ochsen eintreten wäre. Ja. Und wäre ausgerutscht drin. Es ist überhaupt besser, lustig zu sein. Ein lustiger Mensch erreicht mehr im Leben. Den fliegen alle Herzen zu. Da, was merkt mir's? Lass das wohl sein. Alle Tag geht's dir nicht so gut. Du nicht essen, Onkel Peppi. Hey, möchte jetzt der Vorstand bei der Tafel noch reden? Hochgeehrte Festversammlung. Ist schon drin in seiner alten Vereinsrisch. Das heißt, Trauerversammlung, wenn ich quasi so sagen darf. Der wäre gut, wenn er so weitermacht. Erlauben Sie mir bitte, indem dass ich die gramgebeugte Witwe nicht am Grab noch durch längere Worte inkommodieren wollte, dass ich jetzt nach dem Leichenschmaus sozusagen, wenn ich so sagen darf, im gemütlichen Kreis Das ist ein kompletter Trottel. ein paar Gedenkworte dazu hinanfüge. Xaver, Bogenrieder und der Bräu zu Burgberg war ein Mann. Ein Mann voll Kraft und Saft.
ein Vorbild, dem nachzueifern unseren allen Aufgabe sein sollte. Als damals in Starnberg hätte ich ihm ganz gern nachgeeifert. Unser besonderes Beileid richtet sich der schmerzgebeugten Witwe zu, die wohl um den besten und treuesten Garten weint worden. Mei, mei, schneit der auf. Ein großer Schmerz gebeugt ist er wieder nicht, ne? An der Seite der trauernden Witwe stehen... Wir sitzen. Beziehungsweise sitzen die lieben Verwandten. Onkel und Tante. Und natürlich auch die Freunde vom Verein. Prost. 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 Es ist ja unmöglich. Zum Wohl. Und so schmerzt es uns bis in die tiefste Männerbrust hinein, dass wieder einer entwichen ist. Hoppala. Nur gerade auf, Herrn Ditt. Entwichen ist für immer. Und wir können ihn mit aller Gewalt, ich meine mit aller Gewalt nicht mehr auf seinen richtigen Platz zurückziehen. Ja, sei so gut. So lebt denn wohl, du verblichener, entwichener, verblichener. Jetzt ist er ganz im Graben drin. Entschuldigt schon, man ist halt ein bisschen nervös, gell? Bissel ist gut. Leb wohl, Xaver. In tiefem Schmerz erheben wir den Krug mit deinem Gerstensaft und rufen dir zu. Mit gedämpfter Stimme. Schlammere Sumpf. Oh. Den kann man so lassen. Hat sie überhaupt gewinnt bei der Beerdigung? Hä? Ich glaube schon, es heißt hinunterklagen, herauf fragen. Ja, Fragen braucht ihr nicht mehr, die hat Auswahl genügend. Ne? Sind Sie nur ein Bier? Denke ich mir doch. Da. Magst du Ziegern? Onkel Peppi, tu nicht rauchen. Nein. Ein Viech war er schon, der Xaver. Weißt du es noch, wie einmal der Schneider Zinsel da herin-gesessen ist und hat so sparsam geschaut und sagt, wenn er an seinen Bauch hindrückt, dann tut's ihm immer weh. Richtig. Und der Xaver sagt zu ihm ganz kalt, Rimpfisch, dann druck halt nicht hin. Na nu! Ist das hier ein Lachkabinett oder bin ich richtig bei der geschätzten Trauerversammlung? Sie wird das heute im Nebenzimmer, Fräulein. Na, was heißt denn hier Nebenzimmer? Ich gehöre immer noch ins Hauptzimmer, verstehen Sie? Ja, was ist denn das? Das ist ja die von Starnberg. Oh, Herrschaft, sein Respekt. Wer sind Sie denn? Sie sind wohl nicht von heute, dass ich dir das ausführlich darlegen soll, wa? Aber bitte, ich bin Lola Sabristi vom Kabarett Orient. Um Gottes Willen, das reinste Sodom und Gomorra. Ja, die gehört doch da nicht rein. Wie hat jetzt der Xaver eigentlich mit seinem letzten Wort zu dir gesagt, Walli, hä? Raucher soll's, Peppi. Und was wollen Sie? Nee, Sie sind aber klein doof mit Plüschohren, wa? Mein Mäzen will ich hier mit betrauern. Fräulein, sind Sie gescheit. Gehen Sie ins Nebenzimmer. Stellen Sie Ihnen meinetwegen was wollen. Ich komme dann später rüber und rede mit Ihnen. Jetzt habe ich keine Zeit. Nee, wie liebenswürdig. Meinen Sie im Ernst, Sie können mir hier abspeisen wie so einen neuen Tippelbruder? Tschüss. Wollen Sie überhaupt, Menschenskind? Sind Sie gestorben oder sind Sie etwa die trauernde Witwe? Oder ist es die Dame dort? Bleib doch sitzen, Walli. Ich freue mich, dass ich Sie nur auch mal persönlich kennenlerne, wenn der Anlass auch traurig ist. Ich muss Ihnen mein Beileid ausdrücken. Wer den guten Xaver so gut gekannt hat wie ich, der weiß, was Sie verlieren. Dit war ein Mensch, der hat noch ein Herz gehabt für die Kunst und die Künstler. Mir ist jetzt noch ganz benommen von die Trauerkunde. Sie, Fräulein, wer hat Sie denn eigentlich eingeladen? Na, was heißt denn hier ingeladen? Wenn ihr nicht wollt, dass man einen Trauerfall von so einem guten Freund erfährt, dann dürft ihr nicht so eine ganze Protzenseite von Traueranzeige in die Münchner Presse aufgeben. Sie können sich meinen Schmerz vorstellen, als ich das lese. Und war vor ein paar Tagen noch so nett mit ihm beisammen. Aber nicht wie Rinnenzug. Ich bin ja nur leider zu spät gekommen, aber ein bisschen Abschied nehmen am Grab, das habe ich auch alleine gekonnt. Und einen Fliederstrauß habe ich ihm auch hingelegt als letzten Gruß. Wer sind Sie eigentlich? Da sagen Sie mal, wie steht's denn mit dem Gehör? No. Sagt dich nicht Lola Sabristi vom Kabarett Orient? Aha, Fach.
Tänzerin? Oh, Solo oder Gruppe? Hey Junge, wenn ich schon Solo wäre, dann bräuchte ich nicht so einen ollen Onkel aus Burgberg zum Mäzen oder Dussel. No. Na, die Schatz. Der Herr Gymnasiallehrer scheint sich auch bewandert in der Kunst. Ja, wer Co, der Co. Rauch du. Ich sag Ihnen im Guten, aber zum letzten Mal. Sie gehen jetzt. Aha. Ich krieg ja also keinen Platz mehr, wo ich eins hergefahren bin, wa? Von so einem Haufen ollen Spießern und verstaubten Provinztanten soll ich mal die Tür weisen lassen? Das hätte der Xaver erleben sollen. Der wäre ja mit dem nackten Dings da ins Gesicht geschlagen. Raus, jetzt sag ich auf, da steh! Loslassen Sie, Grobian! Bayerischer Lackel. Hören Sie mal zu, wenn Sie mir so kommen, dann hat's geschnappt. Da? Vielleicht sind Sie mal so gütig und lesen mal das Schriftstück da. An den Brauereibesitzer Xaver Bogenrieder per Adresse Fräulein Lola Sapristi, Rottmannstraße 7, Parterre rechts. Ah, lesen Sie mal weiter. Das ist eine Rechnung. Jawohl, ja, und die muss bezahlt werden, verstanden? Sonst reizen der gefällige Holler und hat so eine Verwandtschaft, nur wundert mir ja nicht mehr. Das macht ja 500 Mark. Aha. Sie können ja doch lesen. War ein bisschen Garderobe für mich. So. Auf Rechnung von Herrn Brauereibesitzer Xaver Bogenrieder, Mark 500. Frau Bogenrieder, sollen wir das zahlen? Mein Gott, die Schand überlebe ich nicht. Da haben Sie Ihre Rechnung wieder und zahlt wer dann Dreck, verstanden? Hoppla, hoppla, immer langsam mit den jungen Pferde. Sie wollen also nicht bezahlen? Ich? Na, gewiss nicht. Und wer andere auch nicht. Aus ist, sehen Sie. Wenn nicht? Wenn's nicht im Juten geht? Dann wär ich euch euren Kleinbürgern mal mit die Kite in der Menge auf den Dates kommen. Was redet die eigentlich für Fremdsprache? Jetzt halt du dein Mai. Also raus jetzt, sag ich! Auf der Stelle oder ich vergiss mich! Wer wird denn weinen, wenn man auseinander geht, wenn an der nächsten Ecke schon anderer steht? Du nicht, Bubi, du nicht. So was wie dich nämlich noch nie mal geschenkt vom Weihnachtsmann unterm Tannenbaum. Tschüss. Also was die Leute heutzutage für Rechnungen schreiben, nicht wirklich ausgeschaut. Um 500 Mark, da kriege ich ja Es scheint, dass es zum Regnen kommt. Meine ich. Ja, wir packen es, glaube ich. Ja, und uns wird es auch Zeit, dass wir die langsam aufbringen. He? Ja, wirklich. Die Walli, die braucht auch ihre Ruhe, gell? Also, Walli, habt versehen, gell? Dankeschön, Onkel Beppi. Ich danke halt allen für die große Anteilnahme. Ja, nur nicht auslassen, Walli, nur nicht auslassen. Man überlebt viel, wenn man es aushält. Wo ist denn das Backel? Ist ja da. Ja. Da haben wir dann noch was einpacken lassen. Für Bahn, gell, Onkel Beppi? Also, Walli, fertig gut. Fertig. Und es wird schon wieder werden. Ich glaub's kaum. Man muss den Mut nicht verlieren. In einem Jahr schaut alles anders aus. Es kommt halt alles so, wie es kommen muss. Man kann's nicht aufhalten. Wir Burgberger Bürger sind jederzeit für Sie da, zu jeder Stunde. Dankeschön. Ja, Wir Frauen halten schon zusammen, gell? ja jetzt komm noch, jetzt komm. Liebe Frau Bogenrieder, dass ich als alter Stammgast zu Ihnen stehe, komme was wolle, brauche ich nicht extra sagen, gell? Ich sag nur, ich bin immer da, wenn Sie mich brauchen. Ist schon recht, Herr Postsekretär. Gegen den Tod ist leider kein Kraut gewachsen. Sonst hätten wir Apotheker noch ein besseres Geschäft machen. Aber es geht so auch nicht, wahr? Wenn also irgendwas wäre, dann denken Sie nur an mich, Frau Bogenrieder. Dankeschön, Herr Professor. Wir alle, und besonders ich, stehen in dieser schweren Stunde wie ein Mann zu Ihnen. Also darauf, ich verlasse Frau Bogenrieder und ich sag das in meinem Fall mit besonderer Betonung, liebs Fraule. Wie ein Mann, Frau Bogenrieder, mir stehen. Danke. Meine Herren, ich möchte Ihnen noch was sagen. Wenn in diesem Fall jetzt wer zu stehen hat, dann stehe schon ich.
Also, kommen's gut heim, Hallo. habe die Ehre, auf Hallo, Wiedersehen. hallo, hallo, Und hallo, wie gesagt, hallo. nein, nix, Hanno. Doch, Einstehen tue jetzt schon ich für den Unterbräuch. Letter Geschwätz, Saudoms. Die Schande überlebe ich nicht. Hey, Frau Bogenrieder. Was überlebt man nicht alles? Ich glaube, ich tue mir was an. Okay, Frau Bogenrieder. Sie haben doch eine Verantwortung. Die Ökonomie, die Brauerei, sollte das auch noch alles kaputt gehen? Ich hab keine Freude mehr an dem verlumpten Sach. Und an der sauberen Wirtschaft. Ja, Freude kann man da momentan auch keine dran haben. Na, meinen Sie, ich aber Freude dran. Ha. Ich halte aber trotzdem aus. Nach all dem, was jetzt vorgefallen ist, da kann ich sie wirklich nicht halten. Soll das heißen, ich soll gehen, damit ich nicht im Weg bin? Oder ich muss gehen, weil ich im Weg bin? Ich will nichts mehr hören und nichts mehr singen. Ich geh halt nur auf und davon. Da sind Sie hingestellt und da kehren Sie her. Jetzt erst recht. Sie legen sich jetzt ein bisschen hin und ruhen sich aus. Wir werden in den nächsten Tagen noch allerhand miteinander zu reden haben. Und ich fürchte, es wird nicht alles ganz schön sein. Ja. Eins möchte ich Ihnen sagen, Herr Bräumeister. Ja? Machen Sie sich keine Hoffnungen. Ich mache mir keine Hoffnungen. Ich tue meine Pflicht und Schuldigkeit. Man weiß ja nicht. Gute Nacht. Gute Nacht. Ja, dann bist bei ihr der Kokel am Mist. Oft meint man wirklich, sie fangen gleich Gereno. Lieber Freund und Zwetschgenröster, frech sein musst als Witwentröster. Wer hat denn dazu erschneit? Witwentrösten ist erfreut. Die Brüder geben keine Ruhe, bis aus der traurigen, lustige Witwe geworden ist. Mein Lieber. Ich gehe im Stuhl. Ja, ist schon recht. Sind Sie mal Haarschluss? Ich brauch dich halt nicht mehr. Kommt eh kein Gast mehr. Darf ich noch was sagen? Ja, von mir aus. Jetzt dürfen Sie mir vielleicht schon ein bisschen aufmandeln. Ja, nicht, dass Figuren mit der Herr Eichinger da heimisch werden. Das hängt alles von der Frau ab, wer da herin heimisch wird. Ja, Schaffner. Jetzt sind Sie so ein Lackelmannsbild. Dankeschön. Sie sind ein solch einer Stoffel. Dankeschön. Gott sei Dank, dass die Trauergäste draußen sind. Die haben mich noch aufgearbeitet. Ja, das ist eine Gesellschaft. Ja, Gottes Tierpark ist groß. Hat meine Mutter schon immer gesagt. Es gibt dumme, Bläde und solche nicht die Berge aufbremsen. Ein Onkel Peppe meine wird's mittlerweile im Zug zerrissen haben. Gute Nacht, sind Sie. Aha, rede ich Ihnen wieder zu viel. Nein, bist schon recht so. Gute Nacht. Gute Nacht. Und stark bleiben. Das imponiert den Frauen. Ich spreche frei aus Erfahrung. So.
Ja, ja. Machen Sie sich keine Hoffnungen, Herr Bräumeister. Ich soll also gehen. Solange er noch gelebt hat, da wäre schon recht gewesen. Zum Jammern anhören, zum Vorweinen lassen. Und jetzt kann ich gehen. Habe die Ehre, Herr Bräumeister. Du bist das Totengraber. Was willst? Eine Maß. So, der Unterbrei ist drin. Mein lieber Mann, den habe ich dir vielleicht hineingestampft. Da dürften's die Maß schon für mich zahlen. Meinetwegen hättest du nicht so reinstampfen brauchen. Es ist ja nicht so, dass man redet. Man sagt ja bloß, bei mir gibt's keine Schlamperei. Prost! Prost! Ja, das wird am Brei jetzt alles ganz wurscht sein. Aber nicht mir. Ja, wenn bloß so ein Weißfischerl stirbt, wo nichts hergeht. Aber der Unterbrei, das war ein Hecht. Ja, das war wohl ein Hecht. Es ist ja nicht so, dass man redet, man sagt ja bloß, das war halt wieder ein Hecht. Sterben in letzter Zeit sowieso lauter Weißfischerln. Hey, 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 du saufst dir wieder ein Loch. Wie viel haben Sie denn schon eingraben? Keinen? Ja, dann rennt's nicht mit. Das Geschäft macht durstig. Zahlen's noch eine Maß. Mein Lieber, das ist aber dann die letzte auf meine Rechnung. Wenn du weiter saufen willst, zahlst du das selber. Der Unterbreite hätte noch eine zahlt, wenn er gewusst hätte, wie ich ihn hineinstampf. Ich bin aber nicht der Unterbrei. Ah, das könnte aber leicht so werden. Leicht ist gut. Überhaupt geht dir das an Schmarrn an. Es ist ja nicht so, dass man redet, man sagt da bloß. Aber der Unterbrei, der hätte 3 Maß gezahlt. Der war nobel in solche Sachen, wo ich ihn so hervorragend hineingestampft habe. Schmarrn, Beni. Es ist ja nicht so, dass man redet, man sagt da bloß. Hoffentlich macht euch keine Geschichten her. Okay. Ja, wer nicht der Erste, der wiederkommt bei der Nacht und einer wie der Brei gar, der ohne Reu und Leid hat fort müssen. Alt Weibergeschwätz. Und der Ritter Kuno? Weiß nicht der ganze Ort, dass er heut noch im Burggraben umgehen muss. Na ja, jetzt schneid ab, Totengraber. Und der Kreuzbauer, der ist mir selber leibhaftig begegnet. An denselbigen Abend, wo ich ihn eingraben hab. War der Weißfischl, gell? Hast ihn zu wenig gut eingestampft. Komm grad von der Arbeit, geh aufs Friedhofstor zu, huscht was an mir vorbei. Ich schau genauer, was der Kreuzbauer, den wo ich 2 Meter tief eingraben hab. Lieg noch weiter. So ist recht wild mit die Frauenzimmer gehabt haben. Der Kreuzbauer? Der auch, ja. Mein Lieber, das tat uns gerade noch fehlen, wenn so einer daherkäme. Oh, das tat's Kraut fett machen. Zahlen Sie keine Maß mehr? Nein. Du langst. Dann geh ich. Na, es ist ja nicht so, dass man redet, man sagt ja bloß. Wenn er aber doch kommen tät, der Brei, dann sagen Sie mir's nur. Warum? Willst du einen Sprecher? Nicht auf die leichte Schulter nehmen. Also, wenn er wirklich als Geist kommen sollte, da gibt's schon Mittel dagegen.
Und um ein paar Maß Bier, hätte ich's dann verraten. Ja, das glaube ich. Gute Nacht, besoffenes Genie. Ja, was hast denn? Was du? Bin ich erst erschrocken. Du bist der Sixter. Okay. Von mir erschrecken sonst nicht einmal meine Schafe. Krieg ich noch ein Kriegel Bier? Ja, freilich, guck dich her. Dankeschön. Warum hat's dich jetzt gar so gerissen? Hä? Ja, wenn der Geistbeck so saut daherritt, trinkt schnell 2 Maß auf meine Rechnung und erzählt mir recht greislige Geistergeschichten. So. Der Totengraber. Zum Wohlsein. Wohlsein. War's eine große Beerdigung? Ja. Und? Wie tragt es die Bräuwitwe? Mei, die ist ganz durcheinander. Ich sag dir was, Wastel. Wenn du's jetzt gescheit anpackst, dann kannst du unterbrei werden. Und ich sag dir jetzt auch was, siehst du's? Ja? Sie hat mir heute schon gesagt, ich kann gehen. Ja, das glaube ich schon. Aber genau das Gegenteil meint sie. Schau, die ist durch den Bräu seine Weibergeschichten ein bisschen Handscheibe, was Mannsbilder betrifft. Ja, und da räumt sie jetzt instinktiv zuerst den weg, den sie lieber sieht, ist doch logisch. Ach, geh, wie kommst du denn da drauf? Was du, das verstehst du nicht. Das ist die höhere Psychologik, gell? Ja, so viel verstehe ich, dass nach deiner höheren Psycho-Dings da wahrscheinlich auf den Gymnasiallehrer reinfällt. Ja, oder auf den Postsekretär oder auf den Provisor. Du, wie die 3 heute schon um sie rumgeschlichen sind. Mei. Ja, das glaube ich gern. So eine saubere Frau ist nicht alle Tage frei, weißt du? Ah, schau, siehst du's. Ich hab's mir ja selber jahrelang nicht eingestanden. Und ich sag's heute auch nur dir, als meinem Freund. So gern wie ich hat die Frau sonst keiner. Das darfst du mir glauben. Aha. Ach, so ist das. Ja, und du tätst sie also heiraten? Auf der Stelle. Jetzt pass einmal auf, Wastel. Was hat denn dir der Totengraber für Geistergeschichten erzählt? Ja, dass halt so manche geistern müssen und dass er einen Brei nach seinem Lebenswandel und Ableben auch in dem Verdacht hat. Wastel? Wastel, ich glaube, wir haben's schon. Ja, das wird die richtige Kur für deine Walle und für die Burgberger. Der Bräu muss kommen. Als Geist? Ja, selbstverständlich, lebendig können wir den nicht mehr brauchen. Du, der muss unter allen Umständen umgehen, verstehst? Ja, schon. Aber wir? Ja, das lass nur meine Sorge sein. Schau, wenn der Bräu umgeht, dann bleiben doch die Nebenbulle am ersten Weg, ist doch logisch. Ja, vielleicht. Ja, und wenn der Bräu umgeht, dann kannst du dich als Held ausweisen und das imponiert, das ist doch klar. Ne? Ja, soweit schon. Aber jetzt sag endlich, wer geistert? Ich? Was, du? Jawohl, sozusagen höchstpersönlich. Ah, hui! Pfui Teufel! Du, die an sowas glauben, die fressen und das sind mehr als zugeben, das glaubst du. Ja. Und wann fangst du an? Ja, heute Nacht noch Schlag 12 Uhr. Was? Ja, was? So, und jetzt fasst mir gleich einmal meine Geisterrequisiten her. Ja, was brauchst du denn? Ja, da brauche ich jetzt erst einmal 2 Maß Bier. Bier? Ja, Bier. Bier? Hab ich da richtig gehört? Ich hab mir gedacht, vielleicht ein Weißlein durch oder so. Wastel, denken du ab jetzt ich, gell? Also, wie gesagt, 2 Maß Bier. Gib's mir gleich her. Komm. Und zwar in Flaschen. Und dann gibst mir noch eine anständige Brotzeit. Brotzeit? Ja, freilich, das Geistern strengt an, da müssen Kalorien nachgeschoben werden, verstehst du? Aha, wunderbar. Nein, halt nicht abschneiden, los, gleich beieinander, die so lachhaft, ja. Brot auch? Jawohl, Semmeln und Brezen, wenn sie frisch sind, bitteschön. Frisch vom Bäcker. Dankeschön. Sonst nichts mehr. Doch, ein Schlüssel vom Getreidebogen kannst du mir noch geben. Ja, das verstehe ich ja. Dann, glaube ich, haben wir alles. So. Der erste da. Wunderbar, den tun wir gleich da rein. So, und jetzt gehe ich heim und richte mich her, dass der Komiker vom Theaterverein blass wird vor Neid. Das kann ich dir sagen. Ja, du musst blass musst sein. Und du glaubst wirklich, dass heute schon angehen soll? Ja, selbstverständlich, weißt du.
Man muss das Eisen schmieden, solange dieser Saustall noch warm ist. Ahoi! An die Leid. In der aufgeklärten Zeit glaubt's erst recht an jeden Schmarrn, wenn's die Zukunft nur erfahren. Horoskop und Kartenschlag liegt dem Teufel schon im Mund. Schicksal vom Kaffeesatz raus, ja die Dummheit stirbt nicht aus. Wir lassen uns den Aberglaub auch von der neuen Zeit geraubt. Ist heutzutage schön überhaupt, wenn der Mensch noch an irgendwas glaubt. Hollaria, ria, ho, hollaria, trio, horirio. Hollaria, ria, ho, hollaria, trio. Du Hundsviech, du greifst nichts. Oh. Oh. Gott sei Dank, das haben wir geschafft. Puh. Gerade, dass ich über Stadel doch rübergekommen bin, hätte mir noch gerade der Hund bissen. Hundsviech, greifst nichts. So. Oh. Puh. Oh. Kein Bier hätte er mir zahlen. Der Breimeister, der Notige. Oh. So. 2 Maß, sagt er, zahlt er. Kann jetzt vielleicht sparen an beim Unterbrei. Hm? Ja, da schau her. So, da. Jetzt sind wir da rein. Hier, die Hosen. Ja, warte nur, Birschel. Dir versalzt sich schon den Geschmack an dem Breihaus. So, da. Aha. Da, schau her. Die weißen Knochen, die Beine hält man schon. So. Jetzt da. Ja, wird sich ja sowieso keiner rauftrauen, wenn's Geistern angeht. Aber sicher, ist sicher. So. Jetzt hab ich meine Kappe, muss ich nur so. Das musst du da drin sein. Wo ist denn das? Die Mützen. Habe ich die verloren? War ja noch schöner. Ja, Krutz. Dann habe ich jetzt die Haum. Da ist ja gar kein Haum da. Markus, jetzt habe ich die auch vergessen. Na, da ist ja. Hab schon. So, da. Jetzt werden wir das gleich kriegen. So, da. Wie heißt's jetzt in dem Bücherl? Das weiße Totenlinnen bedeckt nur kümmerlich das schwankende Skelett, sodass nur der grinsende Totenschädel heute auf Sachsen. Sachsen, die? Halt mal. Den habe ich jetzt vergessen. Da wird's jetzt ausbeißen mit dem grinsenden Totenschädel. Ja, was mache ich denn jetzt bloß? Was ist denn eigentlich da?
Da drin. Mal schauen da. Oh, ein Mehl. Hurra! Lauter Mehl. Ja, Glück muss der Geist haben. Lauter Mehl. So, Herr Bräumeister. Du zahlst mir schon noch mehr wie 2 Mast. So, und jetzt fangen wir ein bisschen zum Geistern an. Du lieber Gott! Wieder verkehrt! Der pfeift noch im Tod. Das ist ein eiskalter Geselle. Der hat ein Bier dabei. Lieber Gott, das ist der Brei. So. Und jetzt packen wir's. Ahoi! Ahoi! Alle guten Geister Loben Gott den Herrn. Was ist dein Begehren? Ich geistere hier auf ausdrücklichen Befehl. Ich bloß so zum Vergnügen. Bist du überhaupt schon gestorben? Noch nicht ganz, aber gleich. Aus welchem Geisterreiche kommst du somit? Gerade über Stadeldach vom Schuster Hirbling. Und warum hat deine Seele keine Ruhe? Mei, was halt so viel Durst hat, meine Seele. Und er hätte bloß 2 Maß zahlt. Sie werden's doch verstehen, Herr Unterbrei. Sie haben ja selber ein Bier dabei. Unterbrei? Ja. Ich bin nicht der, den du meinst. Nicht? Ja, woher kommen Sie denn dann, Herr Geist? Von unten. Heiliger Gott, das ist der Teufel selber. Was? Hilfe! Hilfe! Und so Da ist befehl denn ich... doch kein Weihwasser herum. So befehl ich dir, hebe dich hinweg, ehe es zu spät ist. Jawohl, Herr Teufel, zu Befehl, Herr Teufel, zu Befehl. Au! Ey, Schirr, Teufel, Teufel, Teufel. Was höre ich da? Du stässest dich an Irdischen? Nein. Du bist kein Astralerer? Durchaus nicht, Herr Teufel, durchaus nicht. Oh, ho, ja, dann bist du ja ein Pazi. Nein, bitte, Herr Teufel, holen Sie mich nicht. Ich geister bestimmt nimmer. Wer bist du denn überhaupt? Hm? Entschuldigen schon, ich bin bloß der Totengräber Geisbeck. Au! Ui, das war aber eine komische Geisterhand. Ich verrate dir ein Geheimnis. Ja. Ich bin der Schäfer Sixtus. Na. Ja. Ja, bist denn du gestorben? Was? Wer hat denn den eingraben? Ja, nix eingraben, nix eingraben. Du, und ich geistere hier auf ausdrücklichen Befehl vom Herrn Bräumeister. Verstanden? Ui. Und wenn du ein Wort von dieser Geschichte verlangst, Nein. dann war das nicht die letzte Watsche. Dann erschlage ich dich pfeilgrad. Nein. Oder was? Sind Sie, bist du wirklich der Schäfer Sixtus?
Ja, Freilich, da schau her. Siehst du? Du, sag einmal, warum geisterst denn du? Vielleicht spannst du es noch mit der Zeit. Ja. Du, ich habe jetzt nämlich gerade eine großartige Idee. Ja. Ja, du hilfst mir beim Geistern, ist doch logisch. Nein. Was? Mir gang's für heute schon. Du, geistert wird oder ich zeig dich an. Nein. Wegen Einbruch, Hausfriedensbruch, Vortäuschung Ja, einer das- abgeschiedenen Seele, Störung der ewigen Ruhe und so. Bittchen, hör auf. Ich tue ja alles, was du willst. In Ordnung. Aber du, sag mal, wie geistert man denn? Hä? Ja, gibt's da Regeln? Ja, freilich gibt's da Regeln. Ah. Jetzt pass mal auf. Ja. Jetzt stellst du den Kürbis da drüben, da hinten unter das Fenster. Komm, geh weiter. Den Kürbis da drüben unter das Fenster. Ja. Wann gerade jemand draufschauen will. weißt? Wann gerade jemand draufschauen Ja. geht, ja. Und dann, glaube ich, lassen wir den Geist von diesem Unterbräu. Ja. Ja, du, den lassen wir ein paar Säcke fahren. Das rumpelt so schön. Ja, das verstehst? rumpelt so schön. Da lassen wir ein paar Säcke fahren. Das rumpelt so schön. Das rumpelt so schön. Aufladen. Aufladen. Oh, Herrschaft, ist der schwer, du. So ein wirklicher Geister packt das nie. So, daher, komm. Daher. So, und jetzt fährst du auf mein Kommando Ja. immer hin und her, gell? Immer hin und her. Jawohl. Immer hin und her. Gut, und jetzt fangen wir gleich mal an. Hinüber! Hui! Ja, ein bisschen schneller, was ist denn los? Herüber! Hui! Ja, nicht stehen bleiben, Herr Geist, nicht stehen bleiben. Gehen wir. Ja. Hinüber! Hui! Und schon wieder herüber! Schon wieder? Hui! Eine kleine Pause, wenn ein bisschen. Nein, kommt überhaupt nicht in Frage. Hinüber, sag ich. Hinüber. Halt. Danke. Nein, nix danke. Eine Flasche Bier sollten wir mit rüberbringen. Eine Flasche Bier. Jawohl. Ja, eine Flasche Bier. Ja. Eine, habe ich gesagt. Eine? Jawohl. Eine? So, und jetzt ein bisschen schneller. Alle hopp. Dalli. Herüber. Hui! Ein kleines Schlünkerl, wenn ein bisschen haben können. Du nicht. Hinüber. Hui! Und wieder herüber. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Was? Beim Tag Leid ein Gramm und bei der Nacht Geistern, das ist so viel. Wer hat das denn angeschafft, das Geistern? Hinüber, oder ich zeig dich an. Nein. Auf geht's. Mir trifft gleich der Schlag. Na bitte wenigstens ein wirklicher Geist. Ja, dann kannst du dich selber eingraben. Herüber. Siehst du's? Was ist denn? Ha? Um aller Heiligen Willen, ich kann nicht mehr. 1 Uhr, Geisterstunde ist aus. Halb 1 Uhr hat's geschlagen, gell? Aber meinetwegen machen wir Halbzeit. Geist in Ruhe. Aha, ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Hol die andere Flaschen Bier noch rüber. Das kann ich auch nicht mehr. So, die hätte aber dir gehört. Mir? Ja. Oh, mir. Semmeln, Wurst mitbringen, alles mitbringen, dann machen wir Brotzeit. Brotzeit ist die schönste Zeit. Jawohl, so. Also, auf geht's, wunderbar. So, verdient hast du zwar nicht, hast du eine. Aber ich will Gnade vor Rechter gehen lassen. Ja, gell? ja. Und morgen auf Nacht, um dieselbe Zeit bist du wieder da. Gell? Was hat denn? Hat die Was? Morgen schon wieder? Nein, da kann ich nicht, da habe ich keine Zeit. Morgen auf Nacht, habe ich gesagt, und all die kommenden Nächte bis auf Weiteres. Oder?
Ach, du liebe Zeit. Ah. Na, sehen, wenn du erst einmal ins Training kommst, macht dir das gar nichts mehr aus. Schau, alle Tage 10 Minuten länger, dann sind wir in 3 Tagen auf der vollen Geisterschule. Verstehst? Ja, so ist recht. Und ich darf die ganze Geisterarbeit allein machen. Ja, was heißt denn da alleine? Du bist gut. Wir haben doch eine reguläre Arbeitsteilung. Schau, du tragst die Säck und ich die Verantwortung. Na, okay. Ja, sag einmal, könntest du mir da vielleicht 2 Maßbier mitbringen? 2 Maßbier? Ja. Also genehmigt, meinetwegen. 2 Maßbier und eine anständige Brotzeit. Ja. Aber das Maul halten, auch gegenüber dem Freimeister. Hört mich. Für 2 Maßbier und eine Brotzeit, da schweige ich wie ein Grab. Ja, das müsstest du eigentlich kennen, gell? Halt dann, Prost, Herr Kollege! Prost, Herr Kollege! Brotzeit ist die schönste Zeit, weil uns dann die Arbeitszeit wieder besser frei. Mach Brotzeit, Brotzeit ist die schönste Zeit, alles freut sich weit und breit, endlich ist vorbei. Ein Ringball und ein Bier, der Stadtmann nimmt der Geist, ja, die freit sogar ein Geist. Mach Brotzeit, Brotzeit ist gesandt so frei, weil uns dann die Geisterei wieder frei darf sein. Ja, guten Morgen, Frau Hierblinger. Ja, was kriegen wir denn Schönes? Ein Pfundel Ochsenfleisch, aber ganz was Gutes. Ja, da hätte ich gerade ein saftiges Stückel von der Zwerchrippen. Ja, das ist recht. Wissen Sie, mein Mann mag's gern ein bisschen durchwachsen. Ja, in jeder Beziehung, gell? So geschleckig sind schon die Mannsbilder. Aber wenn wir's nicht gut heute, kommen Sie nur auf dumme Gedanken. Geh, Frau Hierblinger, der Ihrige. Frau Meichelbeck zu trauen ist keinen. Bloß nach einem ganz guten Essen, da sind sie beruhigt, da schlafen sie ein. Ja, ja, die Liebe geht durch den Magen. Besonders wenn sie älter werden. Sagt man. Stimmt aber auch nicht immer. Schauen Sie, der Unterbräu, der hätte doch wohl genügend gutes Essen daheim gehabt, oder? Der hat doch nirgends genug gekriegt. Aber alle Schuld rächt sich auf Erden. Da haben Sie recht. Und jetzt muss er umgehen bei der Nacht. Ja, es treibt ihn der Teufel rum am Getreideboden. 1,10 machen's, bittchen. Warten Sie, ich glaube, ich hab's recht. Na, das wäre recht. Dankeschön. Bitteschön. Ja, Sie sagen's einmal. Ist das nicht schrecklich, wie es da zugeht? Ja, Sie wohnen doch direkt daneben. Ach, wir hören ihn manchmal bis zu uns ins Schlafzimmer reinblären. Ja, ja. Ja, ich hab's auch schon gehört. Grauenhaft. Ahoi! Das geht einem durch Mark und Bein. Richtig. Am Markknochen brauche ich noch. Aber was ich noch sagen will, Frau Meichelbeck, ich habe ja nicht das geringste Mitleid mit ihm. Das ist gesund für so einen und ein warnendes Beispiel für die unsrigen. Ja, Sie reden gewiss vom Unterbräu seinem Geist. Recht haben's. Vollkommen recht. Und ihm geschieht recht. Jawohl. Ja, guten Morgen, Frau Zöllerer. Grüß Gott. Grüß Gott benannt. Was kriegen wir denn schönes, Frau Zöllerer? Ein Zehnerl macht der Markknochen, bittchen. Mein Mann bildet sich heute partout ein Schweinshaxerl ein. Ja, Gänz, jetzt wo der Unterbräugeister muss für seine Fleische sünden, jetzt sind wir wieder recht für unsere Männer. Höchste Zeit ist, dass so kommen ist. Unser Burgberg war ja das reine Sodom und Gomorra. Naja, tatsächlich ist ja mein Mann seit der Geisterei nimmer ins Wirtshaus gegangen. Da hätte ich ein besonders schönes Haxerl. Frau Zöllerer, wollen Sie es im Braten oder im Kraut kochen, Herrn Gemahl? Ich denke, ich brat's ihm. Und macht dazu einen extra delikaten Spargelsalat. Ja, geben Sie mir die Haxen. Ja. Wissen Sie schon, dass jetzt auch noch die glühenden Teufel beim Unterbräu zum Kamin ein- und ausfahren? Was, glühende Teufel? Ja, das weiß ich ja noch gar nicht. Ja, das muss ja sofort mein Mann erzählen.
Was macht's? 1,40 bitte. Danke bestens. Ja, da kommt gerade das Fräulein Zenzi. Vielleicht kriegen wir Nachrichten direkt von der Quelle. Das ist gut. Freund Zenzi, Sie kommen uns wie gerufen. Ja? Ist schon, was man neuerdings erzählt? Ja, das weiß ja alles, was mir erzählt. Auch, dass bei euch jetzt schon die glühenden Teifeln beim Kamin aus- und einfliegen. So, ja, das ist mir allerdings neu. Ja, Sie wohnen doch im Haus. Haben Sie denn das noch nie gesehen? Ja, bei der Nacht. Nein, da schlafe ich. Ja, aber hören müssen Sie es doch, das furchtbare Rumpeln jede Nacht. Ja, und die entsetzlichen Schreie. Ahui! Mei, ich höre halt nicht so gut wie die Damen. Was kriegen wir denn schönes, Fräulein Zinzi? Nix, die Leber für morgen möchte ich abbestellen. Weil die Abonnement-Gäste jetzt leider auch ausgehen. Natürlich, die Männer essen jetzt alle daheim. Vielleicht erwische ich für mein Mandal auch noch einen Spargel. Zur Zwerchrippen passt er doch genauso, oder? Spargel passt immer. So ein Spargel kriegt der Herr Hirblinger. Da wird er sich aber freuen. Watschen kriegt er jetzt nimmer. Saudums Geschwätz. Mein Mann geht halt jetzt auch nicht mehr aus wie alle Vernünftigen. Da muss man ihm halt daheim was Besonderes bieten. Freilich, mit irgendwas müssen sie ihn doch reizen. Wir machen's nach gutem alten Brauch mit der Küche. Ja. So schöne Körperteile wie diese Lola haben wir halt nicht. Nein, bestimmt nicht. So was Sündhaftes wachst ja an uns aus. Nicht ums Verrecken hier. Du kannst machen, was du magst. Was wäre denn überhaupt im Burgberg, wenn wir alle mit solchen Reize herumlauferten wie diese Lola? Eine Versammlung von Schönheitsköniginnen. Sodom und Gomorra wär. Jawohl. Und dann müssen's umgehen, die armen Geister. Und dann fahren die glühenden Teufel zum Kamin ein und aus. Ja, sagen Sie mal, Freund Zenzi, ja, haben's denn da gar keine Angst in dem Haus? Nachts in der Schlafkammer? Nein, ein bisschen gruselig ist schon. Ich sperre halt Fensterläden und Tür zu. Übrigens, geschäftlich soll's ja beim Unterbrei miserabel stehen. Ach. Das haben Sie aber sicher schon gehört, Fräulein Zenzi. Nein, ich höre nicht so gut. Wissen Sie, zum Ratschen komme ich nicht. Haben Sie noch warme Wurst? Ja, komm. So, bitteschön. Dankeschön. Nehmen Sie mir auch eine. Ja, das Geschäft hat ja zu Lebzeiten schon immer recht gestimmt beim Unterbrei. Na ja, er hat doch radikal alles verputzt. Ich mein, ich will ja niemand ausrichten, nicht? Aber unter uns Geschäftsfrauen und die Zenzi weiß auch, wir haben noch ziemliche Forderungen. Was, Sie auch? Ja. Mir auch? Ja, da muss ja sofort mein Mann mobilisieren. Im Übrigen weiß ich, dass verschiedene Lieferanten und Handwerker ganz schwer hängen und schon besprechen, ob sie es nicht einklagen sollen. Ja, um Himmels Willen. Ja, jetzt begreife ich ja, warum die Schuhe noch nicht zahlt sind, die sich die Frau Bogenrieder bei uns zur Beerdigung gekauft hat. Ja. Ausgerechnet die teuersten. Fräulein Zinzi, das können Sie ruhig sagen. Solange die Rückstände nicht bezahlt sind, liefern wir das Fleisch für den Unterbräu nur noch gegen bar. Ich werde es ausrichten. Haben Sie es übrigens am letzten Sonntag in der Kirche gesehen? Nein, was denn? Wie die sich schon wieder rausputzt. Die hat's notwendig, ihre sündhafte Figur so in den Auslax hängen. Sündhaft, so ein Speckschwarten hat sie halt noch nicht drauf. Aber jetzt wird sie Bankrott machen. Bankrott macht. Da kann's von mir das Betteln gehen mit ihrer schönen Figur. Sofort werden die Forderungen eingetrieben. Dann kann sie sich auch einen solchen Metzen suchen wie diese Lola. Ja, sie, da muss ich Sie auf was aufmerksam machen. Bei dieser Lola, da geht's auch nicht mit rechten Dingen zu. Warum? War es ausgestopft? Ach was, nein. Nein, ich habe sie mir damals ganz genau angeschaut. So gewachsen, mit solchen sündhaften Körperteile, das ist kein irdisches Weib. Meinen Sie, irdisches bloß Zahntur oder Aufblatt? Ja, Sie haben recht, Frau Meichelbeck. Ja. Und diese brennenden Augen, wie die den Bräumeister angeschaut hat. Natürlich. Und wie die plötzlich im Gastzimmer gestanden ist. Ja. Wie aus dem Boden gewachsen. Also, ich hab's nicht reinkommen sehen. Na, jawohl. Jetzt weiß ich es ganz bestimmt, die ist nicht zur Tür rein. Nein, das war kein irdisches Weib. Das war eine Teufelin. Die hat den Unterbrei umgarnt, das ihn holen kann. Drum war es so heiß in dem Gastzimmer, wie die gekommen ist. Ja, das war so eine Art Mephistophine. Ihr lauft ganz kalt über den Buckel runter. Und jetzt ist sie dabei, wenn der Unterbräu geistert. Ja, horchen's doch einmal hin bei der Nacht. Wie tut der Schrei? Ahui! Ja, das ist ihre Stimme, ich kenn's ganz genau. Sind die auch noch im Tod beieinander? Pfui, Teufel. Grüß Gott! Ja, grüß Gott, Herr Geisbeck. Herr Geisbeck, Sie kommen uns gerade recht. Warum? Braucht eine von den Damen eingraben? Gottes Willen, freveln's nicht. Was kriegen wir denn, Herr Geisbeck? Eine gute Brotzeit tät Not. Eine Brotzeit.
Gerade habe ich die alte Feistlin eingraben. Lauter Weißfisch und kein Hecht mehr seit dem Unterbrei. Aber Hunger macht's doch. Ja, Unterbräu sagen's. Ja. Gerade deswegen, wegen sein Umgehen, wollte man Sie was fragen. Sie kennen sich doch ein bisschen aus mit den Geistern. Oh, leider, ja. Was sagen jetzt Sie zu der Geschichte? Ich sag, dass die Geschichte bald aufhören muss. Das hält ja kein Mensch mehr aus. Richtig, das meine ich auch. Eine Ruhe muss wieder werden bei uns da. Zenzi, du sprichst mir aus der Seele. Wenn's bei dir einmal so weit ist, dann kriegst du meinen billigsten Tarif. Ja, freilich. Apropos billig, Frau Meichelbeck, teuer braucht's nicht sein, bloß viel. Ja, ist schon recht. Wenn die Brotzeit da nichts kostet, dann verrate ich Ihnen was. Ist schon Zeit, Herr Geisbecker. Aber jetzt erzählen Sie schon. Ich hab neulich den Unterbrei gesehen. Nein. Was? Um Himmels Willen. Geh ich da nachts am Friedhof vorbei, ja. Schleicht mir was entgegen, ich trug mir an die Mauer hin, nicht? Halt den Schnaufer an, da geht der Unterbrei lautlos an mir vorbei und in den Ort hinein. Ja, da hat er zum Geistern müssen. Ja, ganz russig ist er gewesen. Und so ein warmer Wind ist von ihm weggegangen. Und nach Pech und Schwefel hat's gedungen. Da wär's halt so riecht bei den Gespenstern daheim, nicht? Ja. Bitte, na hören Sie auf. Das Schönste kommt ja erst. Ja, was denn noch? Er hat den Zylinder aufgehabt, den ihm der Vereinsvorstand bei der Beerdigung ins Grab hineingeschmissen hat. Und von der Lola, ihrem Fliederstrauß, hat er sich ein Treiberl aufgesteckt gehabt auf den Zylinder. Das ist ihm so schön geisterhaft übers Ohrwaschen runtergehängt. Ich gehe ja keinen Schritt mehr bei der Nacht auf die Straße raus. Ja, die Toten sind nicht gefährlich, nicht? Gefährlich sind bloß die Lebendigen. Wer geht's gut? Wer gut? Oh, Gott. Mein Herz, nein, mein Herz. Der Unterbräu! Die guten Geister! Ach, Sie sind's, Herr Huber. Na Gott sei Lob und Dank. Ja, spinnen die Hähne, spinnen die. Ich bin ganz Burgberg narrisch geworden. Dass Sie aber ausgerechnet auch noch Fliederstreißel am Zylinder haben müssen, Herr Kaminkehrer. Ja, weil mir's der Geisbe gerade vorhin geschenkt hat, von der Stauden am Friedhof. Der Totengraber. Freilich. Sie, Herr Huber, Ja. zu uns brauchen Sie nicht kommen zum Kamin ausbrennen. Ja, warum denn nicht? Das machen wir beim Unterbrei, die kleine Teufel. Jede Nacht kostenlos. Blöde Weiber, blöde. Guten Morgen, Frau Bogenritter. Guten Morgen, Zenzi. Mei, haben Sie das Frühstück selber gemacht? Ja, ich hab nicht schlafen können. Ja, ein Wunder. Das ist heute Nacht wieder zugegangen da drum. Jetzt tut er mir schon langsam Leiterbrüll. Wenn ich ehrlich bin, Zenzi, ich kann kein Mitleid mit ihm haben. Wenn's mir nicht ums Geschäft wäre, dann könnte er von mir aus nur jahrelang geistern. Ja, dann könnten Sie ja noch jahrelang nicht schlafen. Oh, das bin ich gewohnt. Früher hab ich nicht schlafen können, wenn der Mann fort war. Und ich hab gewusst, mit welcher Gesellschaft und mit was für Frauenzimmer das er rumzieht und das Geld verputzt. Tja, und heute kann ich nicht schlafen, weil er geistert.
Heute aufs Schlafen, der hätte jetzt beinahe was vergessen. Der Herr Provisor Klein hat ein Schlafmittel rübergeschickt und einen Brief. Ui, schau, wie aufmerksam. Ja. Schauen wir mal, was er schreibt. Sehr verehrte Frau Bogenrieder. No. Wenn ich auch in letzter Zeit wegen Arbeitsüberlastung... Der und Arbeitsüberlastung, der dreht 5 Pillen am Tag. Psst. Nicht zum alten lieben Stammtisch kommen konnte, so denke ich doch in Treue an Sie und sende Ihnen ein Spezialschlafmittel, das ich mit viel Liebe für Sie zusammengestellt habe. Mit Liebe? Hoffentlich ist was anderes auch noch drin. Sehen Sie, jetzt gib doch einmal Ruhe. Gerade in dieser schweren Zeit wird ein tiefer Schlaf für Sie sehr wichtig sein. Mit den allerbesten Grüßen, Ihr Bonifaz Körner, Apothekenprofessor. Bonifaz heißt der. Das gönn ich ihm. Übrigens. Der Schlegelberger, der zeigt sich jetzt auch nicht mehr, gell? Doch, der Herr Schlegelberger, der hat mir gestern Briefmarken geschickt. Briefmarken? Gell, so arm sind wir doch wirklich noch nicht. Keine neuen, alte. Alte? So eine Frechheit. Gezähnt Sie. Seltene mit Sammlerwert halt. Ach so. Da. Kannst du hier mal lesen, was er schreibt? Werte Frau Bogenrieder, ich erlaube mir hiermit, Ihnen einige seltene Briefmarken aus meiner eigenen Sammlung zu übersenden und empfehle Ihnen sehr, sich ebenfalls eine Briefmarkensammlung anzulegen. Das Sammeln von Marken tröstet über vieles hinweg, der ist anscheinend leicht zum Trösten, und bietet stets eine willkommene Erholung und Ablenkung. Leider verhindert mich mein Rheumatismus, den ich mir am zugigen Schalterfenster zugezogen habe, zum abendlichen Stammtisch zu kommen. Also der eine hat zu viel Arbeit, der andere hat das Rheumatische. Wir müssen da gleich mit dem Ameisengeist inhalieren lassen. Und verbleibe ich somit Ihr getreuer Anton Schlegelberger Postsekretär. Schau, der Ton. Ja, also ich find's rührend. Herr Bogenrieder? Ja? Der Blumenstrauß ist gerade für Sie abgegeben worden. Ui, von wem? Von einem Schulbuben. Wie? Lass mal sehen. Ja, schicken tut ihn der Herr Professor Eichinger, hat der Schulbub gesagt. Ah, so? Hättest du das jetzt nicht gleich sagen können, ha? Ja, wenn's mich gleich gefragt hättest, schon, ne? Das ist halt ein vollendeter Kavalier. Wer ich? Na, der Herr Professor. Ein Brief steckt auch drin. Sind Sie? Du bist ja ins Posthaus bei die Verehrer. Du kannst das Frühstücksgeschirr jetzt abräumen. Der ganz reizenden Frau Walli weiß ich als Morgengruß keine bessere Gabe zu senden, als diese Rosen, die ihr wie Schwestern ähnlich sind. Die zarten Blüten mögen mich dafür entschuldigen, dass ich jetzt in der Zeit der Schulaufgaben und der zeitraubenden Korrekturen nicht zum abendlichen Männertrunk kommen kann. Da hat ja jeder andere Ausrede. Aber reizend schreibt er und so poetisch. Mit Handkuss in ritterlicher Minne, ihr Eichinger. Eichinger, aha, der verrat seinen Vornamen nicht. Der muss einen ganz furchtbaren haben. Sehen Sie, es gibt so nette Männer. Und gerade der meinige, der hat so ein Taugenicht sein müssen. Nein, wenn man es halt immer wüsste, wie sie sich auswachsen nach der Hochzeit. Was heißt denn der mir? Red nicht, hol lieber Vasen für die Blumen dort. Der ganz reizenden Frau Walli, schreibt er. Und Handkuss in ritterlicher Minne. Das ist heute ein gebildeter Mann. Aber der Schmähtanzler. Na, alle drei sind's Kavaliere. Da können Sie zum Beispiel unser Herr Bräumeister schon eine Scheibe davon abschneiden. Aber jetzt geht's aufs Personal. Hausl, da drückt man. Es stimmt schon, der ist ein rechter Stoff im Umgang mit Frauen. Ja, wenn der Breimeister schon ein Stoff ist, was bin denn da nie, hä? Du bist der Kerl der Ramme. Oh. Ist verlaut, Frau Bogenrieder? Ja, freilich, ist ja eine Gastwirtschaft. Schon, ja. Aber als Gerichtsvollzieher ist man heute nicht immer willkommen, gell? Ja. Also, Herr Ranzinger, was gibt's denn? Ein Momental. Noch schauen. Wo haben wir denn? Ah, die Geschichte, da ist schon. Eine Forderung wäre einzutreiben, Frau Bogenrieder. Wie viel ist das jetzt gleich? Aha. 500 Mark. Einklagende Partei, eine gewisse Lola Sapristi. Was? Künstlerin aus München. Ja, gibt's denn sowas auch? Hat das Frauenzimmer tatsächlich die Frechheit? Naja, Frau Bogenrieder, Ihr Mann Selig wird heute vermutlich was unterschrieben haben, nicht? Sie können zwar gegen die Klage Einspruch erheben,
Aber das Gescheiteste ist, sie zahlen, dann haben sie Ruhe. Mein Gott, das sagen Sie so einfach. Ich hab so viel Geld jetzt im Augenblick gar nicht da. Gehen Sie, Frau Bogenrieder. Sie werden doch 500 Mark bei der Hand haben. Leider nein. Mein Mann, der hat das bare Geld laufend verbraucht. Der hat Schulden hinterlassen, wissen Sie? So. Das Geschäft geht sehr schlecht. Tja, jetzt können Sie sich so an die 5 Finger abzählen. Ja, ist natürlich traurig. Nicht? Es tut mir jetzt wirklich sehr leid. Ja, aber dann muss ich leider zur Pfändung schreiten. In Gottes Namen. Ich kann's nicht ändern. Ja, also wissen Sie, vielleicht, wenn Sie möchten, so quasi, könnte ich's eventuell doch ändern. Ja? Ja, und wir? Ja, also, privatim, sozusagen. Schauen Sie mich an, Frau Bogenrieder. Ich bin zwar bloß ein kleiner Beamter, aber ein gewisses Ansehen hat mein Beruf, nicht wahr? Und einen festen Gehalt und eine Pension habe ich auch. Unseiner ist geachtet oder gefürchtet, je nachdem. Meine Frau, Gott hab selig, hat ein großes Ansehen genossen. Ja, und? Ja, also, allen Ernstes, Frau Bogenrieder, wenn Ihnen Ihr Anwesen so viel Sorge macht, ich wäre schon da. Und eine Beamtenfrau hat ein sorgenfreies Dasein. Ja, ich bin ein Mann in den besten Jahren und es wird wahrscheinlich doch noch ein ganz nettes Heifel Geld überbleiben, wenn wir die Brauerei verkaufen. Dazu mein Gehalt oder vielleicht gehe ich gleich in Pension. Ein Leben wird das, Frau Bogenrieder. Ich sage Ihnen, ein Leben wird das. Dankeschön für die Ehre und für die Hilfsbereitschaft. Ja, bitte. Aber ich hab Verpflichtungen und ich kann nicht einfach davonlaufen. So. Ja, wie Sie meinen. Ich hab's auf alle Fälle gut gemeint mit Ihnen. Ne? Ja, mit mir und mit Ihnen. Aber wie gesagt, Dankeschön. Muss ich also zur Pfändung schreiten? Ja, schreiten's. Gestatten, dass ich in die Wohnräume reinschaue? Tun Sie, was Sie müssen, Herr Ranzinger, aber mehr nicht, bitteschön. Ja. Und nichts für ungut, nicht? Sind Sie? Ja? Ist der Herr Bräumeister in der Nähe? Ja, der ist gerade da. Du, er soll gleich kommen, die brauchen sofort. Ja, Frau Bogenrieder? Der Gerichtsvollzieher ist da drin und pfännt. Ich weiß. Ist denn gar kein Geld da? Kommt auch keins rein. Aber was soll ich denn jetzt machen, so reden's heute? Ja, bis jetzt haben wir immer ein Loch aufgemacht und das andere zu. Jetzt ist es halt aus. Jetzt müssen Sie entweder Konkurs machen oder Sie probieren, mit Ihren Gläubiger auf einen Vergleich zu kommen. Oder Sie müssen ein Geld auftreiben. Wenn es heute nur die 500 Mark wären, dann müsste ich schon ein bisschen weiter. Ja, aber wo soll ich's denn hernehmen? Sie haben doch gute Freunde, wie man sieht. Ach so, meinen Sie. Naja, als Kavaliere haben sich die Herren jedenfalls erwiesen. Ja, dann werden Sie sich vielleicht auch noch als Helfer erweisen. Dann fehlt ja nichts. Sind lauter Herren in gut bezahlten Stellungen. Ja, und Sie meinen, ich soll jetzt einfach einen um die 500 Mark bitten. Leihweise. Das ist ja kein Schand. Sie, da sehe ich gerade den Körner gehen. Soll ihn gleich rein? Na, Moment, nicht so schnell. Meinen Sie wirklich, der Körner wäre der Richtige? Oder vielleicht doch lieber der Herr Schledelberger? Oder der Herr Eichinger? Also ich an Ihrer Stelle tät alle drei fragen. Na, sehen Sie, wer es am liebsten tut. Herr Professor. Ja? Die Frau Bogenrieder hätte Sie gerne einen Augenblick gesprochen. Ja, gern. Herrschaft, jetzt haben Sie mich direkt überrumpelt. Und ich wollte mir's doch zuerst noch... Noch überlegen, gell? Das sollen Sie ja gerade nicht. Ja, ich möchte wissen, ob es heute am meisten... Sehen Sie, ich hab jetzt keine Zeit und keinen Kopf für Küche, sie soll es machen, wie es mag. Pass mal auf, du springst jetzt mal schnell rüber zum Postamt und zum Gymnasium und sagst dem Herrn Schledelberger und dem Herrn Eichinger, ich müsste die Herren heute Vormittag noch ganz dringend sprechen. Aha, mach ich. Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen, Herr Professor. Sie haben mich rufen lassen, Frau Bogenrieder. Durch mich setzen Sie ja bitteschön. Ganz zu Ihren Diensten. Bitteschön, Herr Körner. Nehmen Sie doch Platz. Ja, schöner Tag heute, gell? Und Sie selber schauen aus wie's blühende Leben. Tja, was ich sagen wollte. Ach, übrigens vielen Dank für die Schlaftabletten. Das war wirklich sehr lieb. Ach, die Kleinigkeit. Wissen Sie, der Schlaf, das ist die Hauptsache. Der Schlaf erhält die Frauen jung und hübsch, gell? Ja. Was kann ich denn noch für Sie tun, schöne Frau? Herr Professor, Sie haben doch damals am Beerdigungstag zu mir gesagt, wenn einmal irgendwas wäre, dann sollte ich nur an Sie denken. Ist mir eine Ehre. Also kurz und gut, ich bin in Verlegenheit.
Und bräuchte zur Überbrückung, also ich meine leihweise, 500 Mark. 500 Mark. Leihweise? Ja. Ach was, dann habe ich also doch richtig gesehen. Dann war das der Gerichtsvollzieher, der vorhin da rein ist. Ja. Soll das heißen, dass Sie keine 500 Mark mehr im Haus haben? Nicht im Haus und nicht auf der Bank. Ja, gibt's denn das? Hä? Pardon, ich meine, das verändert natürlich die Situation vollkommen. Aber wieso denn? Liebe Frau Bogenrieder, ich bin natürlich nicht vermögend. Ich kann da leider nicht so wie mein Herz vielleicht möchte. Ich muss mich auch mal selbstständig machen. Man will ja nicht ewig Provisor bleiben und eine Apotheke kostet ein Heidengeld. Sie verstehen doch. Oh ja, ich verstehe Sie jetzt sehr gut. Wegen Ihrer Selbstständigkeit haben Sie mir wahrscheinlich auch die Schlafmittel da geschickt. Aber ich bitte Sie, die paar Mark, das hat doch keine Eile. Ein netter Kavalier sind Sie. Bei Ihnen, da möchte ich nicht einmal ein paar Pfennig schuldig bleiben. Oh, nehmen Sie Ihr Schlafmittel wieder mit. Vielleicht finden Sie eine reiche, schlaflose Frau. Aber Frau Bogenrieder... Sonst nehmen Sie es heute selber. Wer schlaft, der redet nämlich nicht dumm daher. Bitte? Guten Morgen. So ein Lumpen, so ein Scheinheiliger. Senks, da geht einfach mal der Wind her. Wenn die Brüder merken, dass eine Frau nicht das Geld hat, auf das wohl spitzt. Sag einmal, Zensi, hast du jetzt schon wieder gehorcht? Nein, gehört. Ich meine, mitgehört, zufällig. Ich wollte Ihnen sagen, dass der Schlegelberger und der Herr Eichinger bald kommen. Ja, gut. Den Herrn Professor sehe ich gerade weggehen. Und? So, der Lars, jetzt haben wir schon. Da wäre die Liste der gepfändeten Gegenstände. Wollen Sie bitte unterschreiben? Nein, die Liste, die gehe ich mit Ihnen noch mal genau durch, Herr Ranzinger. Kommen Sie mit in die Küche. Jawohl. Habe die Ehre? Bitte schön. Habe die Ehre? Ich gebe Ihnen auch gern was zu lesen. Oh. Sie, Frau Bogenrieder, ich hätte vielleicht schon ein Sparbuch. Oh, mein Zensi, du bist eine gute Haut, aber du brauchst dein Gespart selber. Okay. Wenn ich daran denke, dass der Hausel vielleicht auch bloß da drauf spitzt, wie der Provisor auf dem Unterbrot. Sind nicht alle Männer so. Das wird jetzt gleich zeigen, wenn der Herr Schlegelberger und der Herr Eichinger kommen. Ein Münsterwein Kaffee zum Aufmuntern. Na, Dankeschön. Nein. Oder ein Schnapsal. Dankeschön. Ich bin wunschlos glücklich. Ja, so schauen sie aus. Aber den Hausel, den packe ich jetzt. Hä? Und wenn er mir nicht beweisen kann, dass er mich auch ohne einen einzigen Pfennig mag, dann kehrt er der Katz. Liebe Frau Bogenrieder, direkt vom Schalter weg komme ich zu Ihnen. Die Leute können warten. Freilich, die sind ja auch am Postschalters Warten gewöhnt. Du sag einmal, Zensi, hast du nichts in der Küche zu tun? Nein. So, ja. Bittschön, Herr Schlegelberger, nehmen Sie doch Platz. Danke. Tja, Dankeschön auch für die wunderschönen Briefmarken. Habe ich also doch eine Freude gemacht. Ja, ich kann nur sagen, legen Sie sich schön langsam eine Sammlung zu. Das lenkt ab und wir könnten dann auch ständig in Austausch bleiben miteinander und ich könnte Sie beraten, gell? Ja, sicher, Herr Schlegelberger, sicher. Bloß im Augenblick, da habe ich leider größere Sorgen. Ich bin in einer Notlage. Notlage? Verzeihung, doch nicht etwa finanziell? Genau. Der Gerichtsvollzieher hat bei mir gepfännt. Der Zieher, ja? Sprechen Sie es nur aus. Ja, jetzt muss ich dumm fragen, sind Sie denn nicht... So dumm ist es gar nicht gefragt. Aber ich bin wirklich nicht vermögend. Das haben Sie doch sagen wollen, oder? Ach du lieber... Ja, das ist aber dumm. Das ist es. Ja, da werden Sie sich also zunächst einmal keine Briefmarkensammlung anschaffen können. Wissen Sie, das kostet nämlich schon auch ein Geld. Leider keine Briefmarkensammlung, Herr Postsekretär. Dann hätten Sie demnach auch keine Verwendung für meine seltenen Marken. Sie wissen schon, ein Sammler reißt sich sowas schwer vom Herzen. Ja, nur keine Angst, Herr Postsekretär. So, haben Sie Ihre Briefmarken wieder zurück. Pappen Sie sich's hinauf auf Ihr Herz. Guten Morgen, meine Allerschönste. Oh.
Pardon, störe ich? Nein, ganz im Gegenteil, Herr Professor. Der Herr Sekretär wollte im Moment gehen. Ich? Ja, freilich. Wenn Sie also keine Verwendung für die Marken... Habe die Ehre, Frau Bogenrieder. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Bitte schön, Herr Eichinger, nehmen Sie doch Platz. Danke. Auf Ihren Ruf hin bin ich mit Amors Flügeln zu Ihrem Haus geeilt. Da bin ich. Hoffentlich wollen Sie nicht auch Ihre Rosen wieder mitnehmen. Meine Rose wieder mitnehmen? Wieso? Ich verstehe nicht. Ach so. Ach, Sie Schätze. Hanno, Sie haben ein Späßle gemacht. Also wie Ihnen das steht, meine Allerschönste. Aber ich bitte Sie, meine Rose wieder mitnehmen. Sie wissen doch, schenkt man sich Rosen in Tirol. Weiß man, was das bedeutet? Ja. Also, jetzt habe ich leider ein bisschen zu hoch angefangen, gell? Ja. Und leider sind wir auch nicht in Tirol, Herr Professor, sondern in Burgberg. Und da sitzt jetzt eine gewisse verwitwete Wally Bogenrieder. Für mich die allerschönste Frau von der Welt. Und die allerschönste Frau der Welt ist heute früh gepfändet worden. Wie? Was pfändet? Hanno, also Sie reden doch nicht im Ernst. Doch, vollkommen. Und deshalb brauche ich Ihre Hilfe, Herr Professor. Und bitte Sie allen Ernstes, mir bitte mit 500 Mark auszuhelfen. Toll. Also, das ist ja toll. Und unter solcher Umständen wagen Sie es noch, mich anzupumpen? Nachher machen Sie bankrott und bringen mich um eine sauer verdiente Groschen. Ja, aber haben Sie denn damals nicht gesagt, Sie stehen wie ein Mann zu mir? Jawohl, wie ein Mann zu einer Frau steht, die er heiraten kann. Aber Sie bilden sich doch nicht etwa ein, dass ich als Erzieher der Jugend eine Frau heimführe, auf der die Schande eines Bankrotts liegt. Ja, Herrschaft, was kann denn ich dafür, dass mein Mann so ein Lump war? Schon Homer sagt, welche Klage erheben die Sterblichen wider die Götter? Jetzt hören Sie mal mit Ihrem Homer auf. Jetzt zahlt man meine 500 Mark gar nicht. Im Namen des humanistischen Geistes muss ich ersuchen, dass Sie Ihre ungebildeten und beleidigenden Äußerungen unterlassen. Ah, da schau her. Das ist also Ihre ritterliche Minne. Ich kann Ihnen nicht helfen und damit basta. Sie sind ja nur der Allerfeinste. Aber das hätte ich mir ja gleich denken können. Leute, die das Maul so voll nehmen und solche Sprüche reißen, die haben nur selten was taugt, wenn es drauf ankommt. Hanno! Und wenn Sie jetzt nicht schauen, dass Sie rauskommen, dann schreiben Herrn Breimeister, der schmeißt die nämlich dann aus. Hanno! Sie, feiner Herr, Sie! Hanno, also das sind ja Proletarier, Sie, das sind das. Doch haben Sie Ihre Rosen aus Tirol! Aua! Verzeihung, mein Hut. Wie heißen Sie eigentlich mit Vornamen? Odysseus. Warum? Ach, na ja, also das ist alles mit... Aua! Zudem schicken wir meine Kinder nicht in Schule. Übrigens, der Herr Ranzinger wollte noch mal zu Ihnen. Passt? Ja. Herr Ranzinger, kommen Sie rein, jetzt passt's. Entschuldigen Sie, Frau Bogenrieder. Also das Käsebrot hätten Sie jetzt nicht auf einem Mundneichchen brauchen, das hätte Ihnen keiner genommen. Was man hat, das hat man. Hm? Ja, bloß ich hab nix. Aber ganz im Gegenteil, Frau Bogenrieder. Jetzt tun wir die Wapperl wieder runter. Was, wieso? Na, weil die Geschichte erledigt ist, die Forderung ist bezahlt. Der Herr Breimeister hat mir's gerade erklärt. Das Geld war natürlich da. Was, das war da? Ja, er hat mir schon ausbezahlt. Da ist der Beleg, Frau Bogenrieder. Und jetzt löse ich die Wapperl gleich ab. Und wenn Sie wieder einmal was brauchen... Ich bin schon ganz... Ich bin halt schon ganz durcheinander. Der Herr Breimeister sagt, er hat Zeit. Zenzi? Ja? Du hol mal Herrn Schöller einmal her. An Herrn Sebastian, gern. Herr Breimeister! Ihr Typ wird verlangt. Zenzi. Frau Bogenrieder? Sie haben also die 500 Mark für mich ausgelegt. Ja, es war das Beste so. Hoffentlich kriegen Sie es auch wieder. Da habe ich keine Angst. Jetzt ist mir auf einmal ganz leicht. Dann danke Ihnen heute.
von Herzen. Sagen Sie jetzt ja nicht. Nix zum Dank, oder? Das hat leicht sein können. Oder irgend sowas Dummes. Herrschaft, dass einer jetzt nicht um ein Haus fallen kann, wo Sie mir gerade 500 Mark liehen haben, das sehen Sie doch wohl ein. Okay, wer denkt denn an sowas? Ja, Sie nicht, aber ich vielleicht. Was sagen Sie denn jetzt? Wie man's macht, ist falsch. Also wir sie's mal auch schon. Ja, Schabzeiten, wenn Sie warten wollen, bis Ihnen die Frau um den Hals fällt. Also, ihr Geister der Unterbräu nur wirklich. Entschuldigen Sie, ich hätte da eine Frage. Sind Sie schon einmal ein Geist gewesen? Nicht? Ja, dann können Sie ja gar nicht mitreden. In jeder Nacht der Geisterstund, das bringt dich seelisch auf den Hund. Der Vollmond scheint, der Hofhund kläfft. Das Geistern ist ein kreisliches Geschäft. Man rumpelt hin und rumpelt her, haut sich den Kopf an kreuz und quer. Solange man noch einen Körper hat, ist man als Gespenst noch nicht auf Draht. Drum sag ich jetzt ganz allgemein, man muss als Geist geboren sein. Aber wer wird schon als Geist geboren? Unter 1000 vielleicht höchstens einer, höchstens. Wenn ich so könnte, als wie ich möchte, dann wär das Geistern gar nicht schlecht. Die Witwe stolz und regelsam, die brächt ich mit dem Wastel zusammen. Er müsst aufs Hirn einen Schlägel kriegen und um den Hals müsst sie ihm fliehen. Und auch kein Mensch hätt am Beweis, wenn ich als Gespinst die Wechsel zerreiß, könnt ich durchs Schlüsselloch hinein. Man müsst als Geist geboren sein. Weil sonst stirbst als Geist, das glaubst. Um 5 macht 8. Die sind jetzt haben 8.586. Dagegen soll 14.992. Also mit dem Soll und Haben, da werde ich noch ganz narrisch. Ein Geld sollte man halt haben. Guten Abend. Ah, du, grüß dich. Grüß dich. Und? Wie schaut's aus? Wie steht der ganze Fall? Ja, jeden Augenblick werden die Hauptgläubiger da sein. Du, wenn's heute nicht nachgeben, ist alles hin. Teufel. Naja, mit der Blutsgeisterei geht uns kein Mensch mehr in die Wirtschaft rein. Was? Ja, mir hat die Geisterei gleich nicht gefallen. No, jetzt hörst du aber auf. Sind vielleicht die Nebenbuller nicht alle weggeblieben? Ja, schon. Ja, und ist die Frau Walle nicht auf einmal ganz anders zu dir? Ja, das ist im Moment der einzige Lichtblick. Ja, und kannst du nicht heute noch Unterbrei werden, wenn du willst? Ja, heute gerade noch. Na, also. Mensch, siehst du's? Okay. Ich möchte doch ein schönes Leben machen. Und wie kann ich das mit einer Brauerei in Konkurs? Ja, da hast du auch wieder recht. Ja, und wann kommen denn die Herren? Ja, jeden Augenblick. Auf 8 Uhr sind sie angemeldet. Was, auf 8 Uhr schon? Ja, da wird's ja schon finster. Was? Ich glaube, allerweil muss jetzt rauf an den Dachboden und in mein Geistergewandel rein und Rumoren anfangen, wenn die Herren Gläubiger da sind. Okay. Der Brei kann doch nicht abends um 8 Uhr schon geistern. Bastel, wenn's ums Geschäft geht, dann geistert ein Bräu auch um 8. Verstehst? Ja. Jetzt pass einmal auf. Du, jetzt macht man da das Fenster auf. Und wenn's recht bockbeinig werden, die Gläubiger, verstehst? Dann beschwörst du da hinaus mit erhobener Stimme den Geist. Ich mache einen Dachboden um die Luken auf und wenn ich deine Stimme höre, dann fange ich zum Rumoren an. Wer singt, das hilft. Ja, schon. Ja, freilich, selbstverständlich. Und wenn's das mal nichts nutzt, dann lasse ich mich eingraben, so wie ich bin. Verstehst? Ja. Und wenn's dann einmal verheiratet bist und es ist einmal recht gemütlich und das Geschäft steht wieder auf Hochglanz da, verstehst du? Dann gestehst du einfach den ganzen Schwindlein. Wer singt die Gaudi, macht deine Brauerei weit und breit
berühmt. Und die Leute werden nicht mehr sagen zum Unterbräu, sondern zum Geisterbräu. Jetzt hörst du aber auf. Und heute wird zum letzten Mal gegeistert. Und weißt du, was du noch tust? Reisig haust den Kamin ein, dass die Teufel zum Kamin ausfahren. Jawohl, reisig in den Kamin und hinaus. Und jetzt verschwindet. Jawohl. Du, ich glaube, deine Versammlung ist jetzt schon im Anmarsch. Also, Kopf hoch und die erhobene Stimme nicht vergessen, gell? Okay, jetzt flieg hoch. Was? Die erhobene Stimme. Lassen Sie sich bitte. Guten Abend, die Herren. Ja. Grüß Gott. Grüß Gott, Herr Doktor. Guten Abend, Herr Bröcker. Darf ich bitten, Platz zu nehmen, die Herren? Ja, setzen wir uns. Frau Buchmüller, die Herren sind da. Ja. Nein, So. Guten Abend, meine Herren. Ja, guten Abend. Darf ich Ihnen was anbieten? Ja, gern. Nein, danke. Unsere Aussprache wird kurz sein. Tja, Frau Bogenrieder, wir 4 sind in der gestrigen Gläubigerversammlung zur Verhandlung autorisiert worden. Als Rechtsberater und voraussichtlicher Konkursverwalter kann ich meine Mandanten beim besten Willen nicht raten, ihre Gegenvorschläge, die uns der Herr Bräumeister überbracht hat, anzunehmen. Tja, das Risiko ist zu groß. Ich sehe nur die Möglichkeit eines Konkurses. Ja, dazu hätte ich doch eine Frage, Herr Doktor. Bitte. Ist die Brauerei so weit gekommen, weil sie sich nicht rentiert hat? Oder weil der verstorbene Unterbräu, sagen wir mal, ein Verschwender war? Ich denke, darum handelt es sich hier nicht. So, denken Sie. Da denke ich ganz anders. Wenn mir das eine stimmt, dass der Betrieb ganz einfach unrentabel ist, dann haben Sie recht. Stimmt aber das Zweite, wäre Ihr Vorgehen eine große Dummheit. Was für Töne! Wenn Sie uns Zeit zur Sanierung lassen, ist es doch für alle Beteiligten eine Chance. Ja. Zeit zur Sanierung? Ja, wie lang? 3 Jahre, das langt, wenn das Anwesen wieder ordentlich bewirtschaftet wird. Und wer bürgt uns dafür? Ich. Das können Sie in kürzester Zeit erleben. Tja, also, der Vorschlag klingt an sich logisch und die fraglichen Beträge sind ja nicht so gewaltig, dass die Herren von heute auf morgen darauf warten müssen. Na, so ist es nicht. Ja, wär noch schöner. Na, das ist der Grund nicht, warum wir da sind. Ja, aber da wäre dann noch diese saudumme Geistergeschichte. Ja. Ihr Haus ist durch diese unheimlichen Gerüchte so im Verruf. Wer sagt, dass es nicht auch künftig von der Bevölkerung gemieden wird? Ja, die Geisterei. Reden wir doch mal offen, meine Herren. Es muss ja geistern. Was? Ja, glauben Sie denn, dass ein Verstorbener seine Ruhe finden kann, wenn er mit ansehen muss, was er durch seinen Lebenswandel da alles angerichtet hat? Das ist doch der helllichte Aberglaube. Ja, heißen Sie es meinetwegen, wie Sie wollen. Haben Sie vielleicht unter diesem Haus gewohnt? Unter diesem Dach? Wenn es jede Nacht zum Rumpeln angefangen hat? Haha! Da möchte ich doch gleich den Geist des verstorbenen Unterbräu als Zeugen anrufen! Jawohl! Als Zeugen anrufen! Was da? Packen wir's. Ruhe, bitte, meine Herren! Ruhe bewahren! Also mach's doch wenigstens ein Licht! Wahrscheinlich Versicherung. Oh, wo ist denn der Hirblinger? Der Hirblinger, der. Hier! Au! Seid ihr noch alle da? Feigling! Na, was sagen Sie jetzt? Ja, unglaublich, unglaublich. Ja, schließlich lebt man doch im 20. Jahrhundert. Ja, unser Dachboden liegt halt noch im 19. Also nochmal, war die Verschwendung, die Verschwendung von ihm dran schuld? Oder die Unrentabilität der Brauerei? Also ich bin im Stand und gehe in den Geisterraum auf und zitiere den Bräu als Zeugen Um her. Gottes Willen, na, bleiben Sie da und lassen Sie ihn drum. Ich meine, gar so Unrecht hat der Herr Bräumeister nicht.
Die Wirtschaft ist doch immer ausgezeichnet gegangen. Natürlich, recht hast, Michael Becker. Natürlich. Ja, und an dem derzeitigen Geschäftsgang, da sind wir nicht ganz unschuldig. Ich meine, wenn wir als die Spitzen von der Bürgerschaft gar nicht mehr reingehen, dann braucht es uns nicht wundern, wenn die anderen auch wegbleiben. Und außerdem kann man das leisten, dass ich einer bedürftigen Witwe, einer so reizenden, charmanten Frau. Oh. Nein, ich meine, dass ich der die paar Notschalen, da dieses bisschen Geld auf 3 Jahre überlasse. Schließlich bin ich ja kein Flickschuster. Ja, ich glaube auch, man könnte über eine Stundung reden. Ja, vorausgesetzt, dass sich die Frau Bogenrieder einen richtigen Wirtschafter anschafft. Ja. Sie werden mit mir bestimmt zufrieden sein, meine Herren. Flickschuster? Ja, sag's dir, jetzt stinkt einmal erst. Überhaupt ist bloß meine Frau dran schuld, die hat gesagt, ich soll rübergehen, weil die Schuhe noch nicht zahlt sind. Da haben Sie Ihr Geld für die Schuhe, Herr Hirblinger. Damit wenigstens Sie Ruhe haben vor Ihrem Hausgeist daheim. Sehr liebenswürdig, Herr Bräumeister, sehr liebenswürdig. Das muss jetzt aber gleich meiner alten... Ich mein, eigentlich könnte ich ja jetzt gehen, oder? Wenn Sie erklären, dass Sie keine Forderung mehr haben gegen den Unterbräu, Jetzt könnt ihr aber schon langsam aufhören. Ja, das, meine Herren, glaube ich, kann ich Ihnen versprechen. Wenn wir eine ordentliche Abmachung unter Dach und Fach bringen, dann war das heute zum letzten Mal. Ach so. Na, Herr Rechtsanwalt? Ja, nach diesem Meinungsumschwung und bei Beachtung aller sonstigen Versprechen denke ich, ich könnte eine neue Vereinbarung ausarbeiten. Ja, nichts anderes. Ja, so ist's. Ja, also dann bitte ich Sie, liebe Frau Bogenrieder, dass Sie nächste Woche zur Vertragsunterzeichnung in meine Kanzlei kommen. Dankeschön. Vielen Dank, meine Herren. Ich weiß, Sie tun mir einen ganz großen Gefallen, aber Sie werden es auch bestimmt nicht bereuen. Ja, ich darf mich dann gleich empfehlen. Ich habe noch eine andere Verpflichtung. Auf Wiederschauen, Frau Bogenrieder. Dankeschön. Wir Wiederschauen. sagen auch gleich gute Nacht. Sie werden müde sein, denke ich. Müde? Ganz im Gegenteil. Jetzt lebe ich doch erst wieder richtig. No, so ist recht. Und wenn's nach 3 Jahren nicht ganz klappt, dann kommt's auf 5 auch nicht drauf an, gell? Dankeschön. Ja. Für mich hat der seinen ganzen Zucker gefressen. Also, Wiederschauen, die Herren. Herr Bräumeister. Und nochmals vielen Dank, gell? Nichts, danke. Geht's gut, Ja. Sie, sagen Sie mal, wie macht man das eigentlich? Hä? Schön. Hallo. Hallo. Hä? Warum sagen Sie jetzt gar nichts mehr? Und haben zuerst so viel geredet. Ich denk, Was? ich hab gestern in der Schmieden unter altem Eisen und Gerümpel ein schmiedeeisernes Wirtshausschild gefunden. Eine schöne alte Handarbeit. Und in der Mitte ein goldener Stern und drunter die Jahreszahl 1632. Das kenne ich gar nicht. Hat das einmal zu unserem Haus gehört? Ja, wie ich als Bräumeister da eingestanden bin, da ist noch über dem Torbogen gehängt. Aber kurz vor ihrer Hochzeit, da hat der Bräu gesagt, man soll das alte Klump nicht mehr raushängen. 300 Jahre ist der Stern über dem Haus gewesen. Und er hat ihn weg. Naja, seit der Zeit ist eigentlich kein guter Stern mehr über dem Haus gewesen. An was Sie sich noch alles erinnern. Auch wie ich da hergekommen bin? Ja, damals vor 10 Jahren, wie es bei uns eingezogen sind. Da sind sie da bei der Türe, da in der Mitte sind sie gestanden. Blut, jung und ein bisschen hilflos. Ein blaues Kleidl haben sie angehabt. Was? Das wissen Sie noch? Ja, ich glaube, ich weiß noch alles von den 10 Jahren. Jedes Wörtel und jeden Schnaufer, den sie in meiner Nähe gemacht haben. Ja, und wie ich da so das erste Mal mit einer gestanden bin und sie sind so frei und jung vor mir gestanden. Im blauen Kleid. Ja, da hat's mir einen Riss gegeben. Und in derselben Nacht noch habe ich mir vorgenommen, ich gehe. Wegen dem Riss. Ja. Aber ich bin halt dann doch geblieben. Ach so, ist das Reisen wieder vergangen. Im Gegenteil, Ärger ist geworden.
Aber wie ich dann gesehen hab, dass der Bräu sein Jungsein-Leben so weiterführt, als hätte er nie geheiratet. Und sie sind rumgeschlichen, immer stiller und mit traurigen Augen. Da hab ich mir gesagt, Wastel, da bleiben musst und wenn's drauf gehst. Jetzt können Sie auf einmal reden. Und ich hab Sie eigentlich oft für einen rechten Stoffel gehalten. Besserer Stoffel als wie ein Windhund. Ja, weißt du, das ist wirklich viel, viel besser. Ja. Bloß was, ich weiß nicht, ist das ein Freier oder er? Das ist die Zinsi. Hey, Zinsi! Hinter Reihe schon Fehler. War gar nichts, nur nicht stören lassen. Komm, was soll's, jetzt tu doch nicht so. Der Wastel möchte was von dir. Der Wastel, ja sofort was. Was soll's denn sein, Wastel? Herr Bräumeister, eine Flasche Shampoos? Ja, später vielleicht. Aber jetzt holst du erst einmal den Stern, den ich gestern aus der Schmieden vorgebracht habe. Den hab ich schon geputzt. Ja, umso besser. Gleich bringen. Wir legen jedenfalls auf Eis. Was, den Stern? Nein, den Shampoos. Ich möchte den Stern wieder raushängen lassen. Ja, das tust. Mei. Jetzt sind auf einmal 2 Sterne da. Und ich hab gemeint, das ist bloß einer. Jetzt muss ich halt morgen fortfahren. Was? Zu meiner Mutter, wegen die Papiere. Bis alles beieinander ist bis zur Hochzeit. Es soll doch jetzt wieder richtige Ordnung sein beim Unterbrei. Hast recht, Wally, fahr. Ein paar Wochen sind ja keine 10 Jahre. Da ist er, der Stern. Aber was da bloß ist, wirklich die Feuerwehr. Die kommen ja zu uns. Warum verkleiden sich denn die Herren zum Abendjobben? Maskenball ist mir ins Keller. Ja, brennst im Bereich, nicht? Die alte Raunerin hat gesagt, dass bei euch die glühenden Teufel zum Dachboden aus- und einfahren. Und dass diese Teufel in Lola mit ihren brennenden Augen auf dem Getreideboden rumzischelt. Ja. Auf die wäre eher neugierig, der alte Depp. Dann habe ich wegen Feuersgefahr Bereitschaft angeordnet. Ja, wenn das ein falscher Alarm war, dann sollte wenigstens ein Massel Freibier rausspringen, wo ich extra meine Uniform angelegt habe. Jetzt sag's einmal gescheit. Geistet der Unterbrei gar nicht? Ah, dieser Geist! Hört auf mein Kommando ab heute. Aufpasst. Geist des verstorbenen Unterbräu! Lass dich noch einmal hören! Ja, verrick. Hey, Geist des verstorbenen Unterbräu! Lass dich mal hören! Was? Du? War das alles? Das ist ein bisschen Pumpen. Gell? Deshalb hätt's nicht ausrücken brauchen. Aber der Geistbeck hat eine sehr gute Idee gehabt. Jetzt bleibst gleich da, Männer. Jetzt gibt's ein Freibier. Also, ja, aber Prinz! Da herin bei den Herren, Biermarsch zum Löschen. Wenn es endlich wieder aufgeht. Bitte Platz nehmen die Herren. Ich denke, meine Herren, wir nehmen die Einladung dankend an. Ja, dann danken wir halt auch. Ja, ich hab mir's ja gleich gedacht, dass ihr als tapfere Feuerwehrleute den Geist nicht fürchten werdet. Fürchten? Das wäre noch schöner. Wohl bekommst. Dankeschön. Du Hasel, geh mal schnell in den Dachboden auf und hol der Frau Bogenrieder ihren großen Koffer, sie braucht morgen früh zum Wegfahren. Ja, und den Stern, den nimmst du auch gleich mit raus. Ja, mach ich. Also heute ist wenigstens wieder mal ein Leben da herin der Wirtschaft. Und so wird's jetzt hoffentlich alle Tag bleiben. Also, Prost, die Herren. Prost, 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 Prost. Ja, du musst natürlich wieder ganz auszuzeln, versuchen es manchmal da, aus der Frisch. Ah, nur ein Messer, ja. Nur ein Messer. Das ist natürlich ganz was anderes. Ist aber auch, warum sollen die mir daheim sitzen und das altbauerne Flaschelbier trinken, wenn's da herinnen frisch vom Fass läuft? Ja. Und der Schaum. Der reine Schlagrahm. Jawohl, ab heute wird wieder jeden Tag hergegangen. Daheim Geister 2 und da bloß der Brei. Aber nicht mehr lang. Geistbeck. Ja. Komm mal her. Zu Befehl. Ja.
Du hast mir doch mal gesagt, du weißt ein Mittel, wie man einen Geist bannt. Ach so, das. Ja, also pass auf. Du kannst ab heute jeden Tag ein Freimaß holen. Ja! Na, wenn der Geist ab sofort für immer gebannt wird. Ja. Also, gut. Ja. Ja, jetzt sag dein Mittel. Ja, da brauche ich jetzt vor allem eine Bierflasche. Das hätte man denken können, dass es ohne Bier nicht geht. Eine volle oder eine leere? Ich brauche grundsätzlich eine volle. Ja. Sind Sie? So, und die saufen wir jetzt einmal gut über die Hälfte aus. Der muss irgendwo rinnen. Tropft schon durch. So, und mit dieser halbvollen Flasche, da muss jetzt einer aufs Dach hinauf und auf den Geist warten. Dabei die andere Hälfte aussaugen. Hast denn du gar keine Ehrfurcht vor die Geister, ha? Nein, vor die Deinen nicht. So ein Geist von einem Brei hat naturgemäß Durst. Nicht? Und bei denen drüben gibt's ja nichts. Das Bier ist sozusagen der Köter. Da geht er drauf wie die Maus auf den Speck. Sobald der Geist das Bier riecht, saust er in die Flaschen hinein. Und dann wird zugemacht und gefangen ist er. Aha, und wer macht das? Ich, damit die Gaudi endlich aufhört. Um Gottes Willen, Wastel, na komm. Keine Angst. Heute habe ich einen guten Stern. Also, gute Unterhaltung, meine Herren. Wer hat er schneit? Mehr da schon wie du. Ja. Hoffentlich erwischt nicht wirklich der Teufel. Dann hätten wir zwei Geister. Die haben wir ja so schon. Was? Nein, ich hab gemeint, ob er vielleicht schon droben ist, nicht? Doch. Mensch, was mir ist der Schritt. Du, wer was? Prima. Gut, aber jetzt verschwind. Pack dein Klump zusammen. Ja, komm gleich. Herr Kommandant, Ja? ich bitte hinaustreten zu dürfen. Sowas schlagt sich bei mir auf die Gedärme. Da bleiben wird. Wenn uns schon der Teufel holt, ist wurscht, in was für einem Zustand, dass er die erwischt. Hätte ich doch selber aufgesollen. Oh, hat ihn schon. Da ist er ja. Gratuliere. Nicht Ruhm spielen mit der Flaschen. Sowas muss gelernt sein. Was muss ich jetzt damit geschenken? Diese Flasche wird jetzt mit einem Stein beschwert und für alle Zeiten in die Tiefe des Burgweihers versenkt. Und das machst natürlich du. Ja, da habe ich meine Erfahrung, nicht? Ja. Wer schluckt die Fein nicht? Na, da pass ich schon auf. Also, Bräumeister, ich muss schon sagen, meine Hochachtung. Ist nicht der Rede wert. Meine Herren, ich kann Ihnen eine sehr freudige Mitteilung machen. So. Nachdem die Vergleichsverhandlungen heute durch die Tüchtigkeit von meinem Bräumeister so gut verlaufen sind, bleibt die Brauerei und das Anwesen bestehen und nichts wird zertrümmert. Was mich aber noch viel, viel glücklicher macht, ich habe mich heute mit meinem tüchtigen Bräumeister verlobt. Gratuliere, gratuliere! Meine Herren, ich danke Ihnen im Namen meiner zukünftigen, ja, mein Bier, das kennen Sie ja, und der Walli Ihre Küche auch. Und ich verspreche Ihnen, wir werden dem Unterbräu sein altes Renommee wiedergeben. Beehren Sie uns nur recht oft. Das wäre unser schönstes Hochzeitsgeschenk. Ja, ganz gut, ja. Gustl, nimm Musik. Jawohl! Das junge Paar. Ja, gar so jung. Es lebe hoch! Hoch sollen sie leben, hoch sollen sie leben, dreimal hoch. Kinder sollen sie kriegen, Kinder sollen sie kriegen, dreimal 12. Wie viel? Ja, da schau her, ja, hab ich dir nicht, du Flasche, du Scheinheiliger. Ja, gib mir einfach mein Hausleinengeist. Wie ich in den Speicher komme und mir Koffer zahlen. Ja, schleich doch nicht, was weiß an mir vorbei. Ich pack zu und hab den Geist. Breimeister, jetzt musst du reden. Ja, das siehst du! Ja, jetzt muss raus, meine Herren.
Ich hab den Sixtus geistern lassen, weil sonst keine Ordnung mehr zu erhoffen war. Und weil ihr Burgberger mal eine richtige Kur braucht habt. Und das ist das Wichtigste, weil ich die Walli gern hab. Und wir Riemviecher sind drauf reingefallen. Du Lump. Freimeister, meine zweite Hochachtung. Du bist ja ein Viech mit Haxen. Also, der alte Geist ist tot und der neue ist schon eingekehrt. Und der soll leben. Prost! Ja, Prost. Ja, richtige Frau, das ist auf der Welt viel schöner und besser wie ein Haufen voll Geld. Und ein richtiges Mannsbild am richtigen Fleck, das Bild freut uns Weizleid über alles hinweg. Da bin ich wieder! Ha, gut ist gegangen! Na, der ist nicht schlecht rumgefahren in seiner Flaschen drüben, hat ihm aber nichts genützt. Erledigt! Na, mit mir ist noch kein Geist fertig geworden. Bloß ich! Ahoi!